Let's go, meine Süßen. Wir gehen rein. Wir geben uns jetzt Lacrisse gegen MG. Produziert von I Love Yous oder so. UZ, ach, keine Ahnung. Let's go, wir gehen rein. So, und lass zusammen abstimmen dann, okay? Was wir besser fanden. Ach, wie süß, Digga. Das wirkt schon wie so eine VBT-Runde eigentlich mit diesem Intro. Gar kein JBB-Vibe. Voll VBT-Vibe. Auch die Szene hier. Könnte eine VBT-Runde sein irgendwie. Okay, MG, grad hast du noch Hoffnung gehegt, dass die Chance besteht, dass du siegst. Doch du wirst jetzt mal locker. Ey, irgendwie gibt es wirklich ein bisschen Crow-Vibes. Ich dachte doch gerade so eine Crow-Maske auf, oder? So leicht, Digga? So leicht? Okay, egal, wir gehen nochmal rein hier, Alter. Mal gucken. Okay, MG, grad hast du noch Hoffnung gehegt, dass die Chance besteht, dass du siegst. Doch du wirst jetzt mal locker zerlegt. Yeah. Das sorgt dafür, dass zwischen mir und deinen Fans dann ein Konsens entsteht, weil du konsequent failst und noch nirgendwo der Sieger warst. Das ist wirklich wahr und vor allem ziemlich arm, du bist noch nie... Also, da puncht nix wirklich so. Ja, aber es ist sympathisch. Wir machen hier nicht auf streng. Es ist sympathisch. Man will ihn lieb haben, Digga. Man will ihn umarmen. Wir sagen, ach, Alter, ja, komm, gib ihm. So, ja, da, also da knallt jetzt nichts rein, so. Aber es irgendwie, ich weiß nicht, ich find's nett. Ich find's sympathisch. Kriegt da gute Laune. Entfällst du noch nirgendwo der Sieger warst. Das ist wirklich wahr und vor allem ziemlich arm. Du bist noch nie ans Ziel gelangt. Weder das Letzte, das davor. Aber geschweige denn bei diesem Mal. Erst sagt KZ, deine Stimme tut im Ohr weh. Oh je, dann das VBT. No way. Du hast das wird Julian aber Hayden, oder? Der war doch früher übelst auf dem Kolle-Film. Und auch viel intoleranter gegenüber diesen anderen Rap-Styles, sage ich mal. Ich glaube, das nimmt der auseinander und sagt so, wird so irgendwie sagen, das ist mir zu homo oder so. Das wird so wahrscheinlich. Ja, weil nett zu ihm. Okay, krass. Ich hätte es anders eingeschätzt, weil ich jetzt so in der heutigen Perspektive mit diesem Nostalgie-Kick, ich finde es irgendwie sympathisch. Also ich krieg da, weiß ich, es gibt mir einen netten Vibe, auch wenn da bis jetzt nicht so richtig knallt. Gedacht, dass du eine richtig krasse Runde hast. Und dann hat der da so dich kaputt gemacht. Na, MG, alles klar, yo, wie geht's dir, Mann? Erzähl mal, was bist du jetzt schwul, Dog? Ich seh's dir an. Hast du einen Job, bist du jetzt Maurer oder so? Nach der Runde machst du wieder große Augen, so wie Koks. Hallo, Naun. Ah, okay, das wusste ich gar nicht mehr. Krass, dass da ein Dazu-Feature drin ist. Wäre ich niemals mehr drauf gekommen. Das wäre mir niemals, und auch, dass er gegen Dazu geflogen, wüsste ich alles nicht mehr. Aber krass. Jetzt Maurer oder so, nach der Runde machst du wieder große Augen, so wie Koks. Ist das AT auf Wish? Shiny, hast du gerade über Dazu so gesprochen? Ich hau dir gleich nach, also, du kriegst ja eine gepfeffert. Da gibt's diesen Einsatz, wenn man keine Ahnung hat, einfach mal die halten. Das ist frech, das ist einfach frech. Dazu ist Überkiller. Jetzt einmal die Seife mit Mund, Seife den Mund ausspielen hier. Job bist du jetzt Maurer oder so? Nach der Runde machst du wieder große Augen, so wie Koks. Hallo No Name, grad so das Viertelfinale, doch jetzt musst du fortgehen. Du hast keine Chance gegen mich, plus drei, deine Likes gehen schnell in den Minusbereich. Yeah. Du Schniesenverschnitt, ich schick dich nach Saloui zurück, Sellavi. Ja, ich find's irgendwie süß, so. Ich weiß auch nicht. Ich krieg da gute Laune. Ich sag so, weil, könnte so ein VBT-Ding sein, rein vom Stil her oder Style, nicht, dass da alle so unterwegs waren. Aber war halt im VBT, war man halt freier noch in der Gestaltung, ne? Das war ja im JBB dann irgendwann schon, wo, ja, war schon so ein gewisser Stil vorgegeben, so. Aber jetzt mal unabhängig davon, wie es als Bälle-Runde ist, finde ich sympathisch, ja, der Lacrisse. Du machst niemals Bräute klar, wenn du kein Hochdeutsch kannst. Yeah. Spaß, ich hab deine Videos gesehen. Digga, was ist das denn? Was ist denn für ein Punch? Du machst niemals Bräute klar, wenn du kein Hochdeutsch kannst. Du spast. Okay. Weggenommen, Digga. Alle weggenommen. Den Kopf geschüttelt und bei dir gelebt, dann fand ich noch dieses Opel-Lied. Marius, du peinlicher. Ist das dein Ernst? Mach lieber wieder Zivildienst oder investiere in Beats und noch ein Spiel. Aber wie soll Julien Punkte geben? 100 Euro T-Bone Mike bei mir, 1000 Euro Braun. Das siehst du mal, so kommt man weiter. Was? Hat er jetzt gerade mit dem Preis seines Mikrofons angegeben oder habe ich das falsch verstanden? Warte mal, da müssen wir nochmal rein, Digga. Was ist denn da los? Dein Ernst? Mach lieber wieder Zivildienst oder investiere in Beats und noch ein Spiel. Aber wie soll Julien Punkte geben? 100 Euro T-Bone Mike bei mir, 1000 Euro Braun. Das siehst du mal, so kommt man weiter. Oh nein, das ist unangenehm, Bro. Ja, das ist unangenehm. Vor allem dann auf dem Beat und mit diesem Vibe dann den Bonzen raushängen zu lassen. Bro, das ist ja, steht da voll im Kontrast, Digga. Ja. Er steht da auf einer Wiese mit Kühen und redet von seinem 1000 Euro Brauner Mike. Was ist denn da passiert? Du verteufelst diese Paarung und ist es endlich rum, machst du drei Kreuze wie bei A-Dur. Wart nur, du wirst wirklich niemals ein... Was, drei Kreuze wie bei A-Dur? Was? Und ist es endlich rum, machst du drei Kreuze wie bei A-Dur. Wie bei A-Dur? Ist was mit Noten zu tun? A-Dur, C-Dur oder so?
da bin ich raus. Ja, mit Noten lesen, da bin ich ja auch wieder raus. Aber wird bestimmt stimmen. So, also. Wart nur, du wirst wirklich niemals ein Star. Sag doch deine Freundin, du hast einen winzigen Schwanz. Nach dem Sex fragt der MGC, Liebling, wie war's? Doch das Urteil ist vernichtend wie das Lied von Savas. Hallo MG, ich töte dich nicht per Messerstich. Ich schwöre einfach auf dein Leben, dass du besser wirst. Wer ist das? Kennt man den noch? Wer ist das denn? Schwöre, du hast einen behinderten Flow. Bevor du von Slender Text und Rap mal bindest, synchron. Hallo No Name, so das Viertelfinale, doch jetzt musst du fortgehen. Du hast keine Chance gegen mich, plus 3. Deine Likes gehen schnell in den Minusbereich. Du Schniesenverschnitt, ich schick dich nach Saint-Louis zurück. Schade irgendwie, dass der erste Teil der Hook so musikalisch ist und der zweite sich dann so verfängt, weil an sich fand ich die geil, Alter. Also so diesen ersten Teil, ich fand den irgendwie sympathisch. So, und dann verläuft sich das irgendwie. Ella, wie? Du machst niemals Bräute klar, wenn du kein Hochdeutsch kannst. Spaß. Was ist das für ein Ende für eine Hook? Aber funny, Alter. Und pass auf, yeah. Ich bin stadtbekannt. Und du bist eher scheiße, stadtbekannt. Wegen dir hasse ich... Hä? Ich bin stadtbekannt. Du bist eher scheiße, stadtbekannt. Hä? Ich check das nicht mal. Scheiße Stadt. Ach, du bist scheiße Stadt. Ach so. Oha. Aha. Ah ja, klar. Okay. Ey, Digga, da war mein Gehirn gar nicht drauf vorbereitet, dass jetzt hier ein Wortspiel kommt. Ah, okay. Du bist eher scheiße Stadt bekannt. Ich kann mir vorstellen, dass dieses Stadt-Stadt-Ding auch schon gab, aber auf jeden Fall im Vergleich zum Rest mal was mit, ja, wo man vielleicht sagen könnte, ja, war eine Line, die... Bisschen was zum Nachdenken oder zum um die Ecke denken. Sonst sehr seicht alles, ne? Der bringt den Spit aber auch sehr weird rüber. Vielleicht hat das auch blöd vertont oder einfach blöd aufgebaut. Aber an sich finde ich das auch ganz, ganz witzig. Ich bin stadtbekannt und du bist eher scheiße. Stadtbekannt. Ja, ich glaube, die Betonung nervt mich da so ein bisschen. Du bist eher scheiße. Ja, wohl. Also, schwer. Wegen dir hasse ich langsam das Saarland. Es war mal erst schön, aber grad wird es mir unsympathisch. Und warte, yeah. Ey, jetzt ist MG ganz klein. Seine Stirn glänzt vor Angstschweiß. Er will nicht mehr bekannt sein. Ich breche in sein Standbein und wünsche mir den Reim wieder als die Grenze zu Frankreich. Durch Julians Block. Diese Reime sind aber auch alle ein bisschen, ne? Standbein, Angstschweiß. Das hat man damals so gefreestylt. Wolltest du wiederkehren? Schade, denn jetzt musst du wiederkehren. Nein, Digga, halt auf. Nein. NCO hatte keine Zeit mehr. So ein Mist. Der hatte nur keinen Bock auf dich. Ey, Angie, du bist voll der Spaß, Mann. Das fand man damals noch cool anscheinend. Das fand man damals anscheinend noch cool. Wie random war das denn, Digga? Was ist denn da passiert? Oh, Liebe an die alte Garde, Digga. Hallo No Name, grad so das Viertelfinale, doch jetzt musst du fortgehen. Du hast keine Chance gegen mich, plus 3, deine Likes gehen schnell in den Minusbereich. Du Schniesenverschnitt, ich schick dich nach Saint-Louis zurück. Sella, wie? Du machst niemals Bräute klar, wenn du kein Hochdeutsch kannst. Spaß. Das Ende killt mich auch immer wieder von dieser Hook. Ja, was soll man sagen? Das war jetzt keine gute Battle-Runde, würde ich einfach mal behaupten. Aber irgendwie sympathisch, ne? Hat so ein schöner Beat, so gute Laune-Flow. Ja, lassen wir es so stehen. Mal gucken, was von unserem MG kommt. Wir gehen mal rein, Alter. Mal gucken. Weil MG, der konnte, das hat man ja schon in der Quali gesehen, ne? Da waren schon anständige Lines dabei. Da gehe ich mal davon aus, dass da jetzt, ne? Jetzt komm, let's go. MG, das hier ist... Oh, von Croc. Der hat damals auch ganz viele VBT-Beats. Für ganz viele VBT-Beats war der zuständig. Der war auch ganz oft in den Top-Listen bei Rappers Innen. Da haben sich früher die Leute immer die Beats besorgt, um mal so ein bisschen hier so ein bisschen Boomer-Talk zu machen, ne? Rap Money. Gebt dir das. Yeah, yeah. Ey, was bist denn du für einer? Denkst du bist jetzt cooler? Meint man doch, hast keine guten Reime und bist auch die Stubenretter. Piss dich, sonst tritt man auf dich ein wie... Ah, da kriegt mich direkt mit dem Flow, Digga. Ich find's geil. Lass mal, komm, wir gehen nochmal rein, Digga. Ja, Mann, kommt direkt geil, nice gereimt, geil geflowt, geil. So richtig schön rough, Alter. Let's go, wir gehen nochmal rein, Alter. Da muss ich mal rein. Yeah, yeah, ey.
bist denn du feiner? Denkst du bist jetzt cooler, meint man doch, hast keine guten Reime und bist auch die Spurenretter. Piss dich, sonst tritt man auf dich ein, wie du es abschreibst, wer klug wär's einfach zu begreifen. Rap ist keine Blumenweide, zeig mir, was Rap für dich ist, doch du hast bloß Dreck in deinen Atemwegen. Ich battle alles und jeden, du musst es battlen, auf die Straße gehen. Auf diesem Part hast du keinen Spaß am... Ja, okay, battle, ja gut, aber es knallt einfach mehr. Deinen Atemwegen, ich battle alles und jeden, du musst es battlen, auf die Straße gehen. Auf diesem Part hast du keinen Spaß am Leben. Wer Garten neben, wer was für dich, denn du bist nicht überlebenswert. Ich weiß, dass du Angst... Ah, das ist aber ein interessanter Flow irgendwie, ne? Überlebenswert... Der hat, und dann am Ende, wie endet er da? Interessant. Wegen, ich battle alles und jeden, du musst es battlen, auf die Straße gehen. Auf diesem Part hast du keinen Spaß am Leben. Wer Garten neben, wer was für dich, denn du bist nicht überlebenswert. Find ich irgendwie abgefahren. So leicht neben dem Takt irgendwie, den Reim platziert, aber irgendwie interessant. Wer Garten neben, wer was für dich, denn du bist nicht überlebenswert. Ich weiß, dass du Angst hast, wenn ich dich nur anstarr. Der Schwanz so Sebastian, wer so wie Casper, doch macht dich zu Kasper. Boah. Wenn ich dich nur anstarr, der Schwanz so Bastard, wer so gern wie Casper, doch macht sich zum Kasper. Auch nicht schlecht. Wer gern wie Casper, doch macht sich zum Kasper. Finde ich nice. Passt auch super. So dieser Casper-Vergleich ist ja nicht weit hergeholt. Finde ich nice. Weißt du, dass du Angst hast, wenn ich dich nur anstarr, der Schwanz so Bastard, wer so gern wie Casper, doch macht sich zum Kasper. Mach nicht auf gute Laune, bei mir regiert nur Hass im Blut. Pass auf, du bist nach diesem Mars am Arsch, so wie Affenburg. Egal, was du auch tust, zieh dich ja locker wie eine Tischdecke. La Chris, du hast kein Penis, du hast nur eine Lakritzschnecke. Sag, wie willst du... Ja, okay. Locker wie eine Tischdecke, La Chris, du hast kein Penis, du hast nur eine Lakritzschnecke. Sag, wie willst du mich betteln? Ja, aber das ist auf jeden Fall, da ist halt Wortwitz dabei, ne? Da merkt man, hat sich Gedanken gemacht, so wie kann er was aus dem Namen zaubern und so. Da war bei La Chris natürlich kaum was zu holen. Ne? War halt eher so ein Gute-Laune-Ding. Wäre für mich jetzt schon, ne? Klar, ein MG, aber wir geben natürlich volle Dröhnung, Alter. Und Tischdecke, La Chris, du hast kein Penis, du hast nur eine Lakritzschnecke. Sag, wie willst du mich betteln? Schmeißt du mit Blumen? Ich glaub, ich werd die Bitch slappen, als wäre ich Schuhe. La Chris, du machst den Eindruck, als wärst du vom anderen Ufer. In jedem deiner Tracks, hey, ich glaub, das ist kein Zufall. Du hörst dich einfach schwul an und jeder hat's gemerkt. Leg das Mic beiseite und stell dich an den Herd. La Chris, du machst den Eindruck, als wärst... Ey, irgendwie gibt mir das ganz leichte Green-Vibes in der Hook. An irgendeine JMC-Hook erinnert mich das gerade. Aber vielleicht liege ich auch falsch, aber irgendwie so ganz kurz kam dieser Gedanke. Merk, leg das Mic beiseite und stell dich an den Herd. La Chris, du machst den Eindruck, als wärst du vom anderen Ufer. In jedem deiner Tracks, hey, ich glaub, das ist kein Zufall. Du hörst dich einfach schwul an und jeder hat's gemerkt. Leg das Mic beiseite und stell dich an den Herd. Oder? So ein bisschen, ne? Kommt irgendwie so ein leichter Vibe rüber. So dieses Reggae-mäßige, ja, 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 aber geil. Finde ich nice, Alter. Auch schön geil gerappt so, ne? Schön geile Reimketten aneinander gehauen. Auch gewusst, weil man merkt, dass der auch da schon verstanden hat, wie das funktioniert, ne? Eine Line aufzubauen, die Pointe ans Ende zu setzen und so, diese ganzen Grundlagen. Nice. Auch klingt immer noch fett, Alter. Geil. Und jeder hat's gemerkt, leg das Mic beiseite und stell dich an den Herd. Ist dir noch nicht aufgefallen, dass du in deinen Kopf gefickt bist? Herzchen, Brille und Seifenblasen, das finde ich schon sehr offensichtlich. Du bist nicht so wichtig. Ich sag dir, Mann, du fickst Rap. Du bist nicht der Mac im Biss, im Biss bleibst du bloß Fischmeck. Ich seh rot, wenn du Finger mit groß wie nach einer Fußballgrätsche. La Chris, dass ich hier nicht mehr wohl werd, doch viel lieber Blumen. Ich habe mich schon gefragt, was macht der Vogel da mit seinem Homogramm ein auf Großenstar oder Crow-Imitat auf? La Chris hat mehr mit den Bassen zu tun als mit Oberarm. Aber krass, dass er da schon mit dem Crow-Imitat kam. Das wäre mir in der Quali gar nicht so aufgefallen. Aber puncht natürlich jetzt noch mehr. Die Runde klingt ja wirklich, geht ja voll in die Richtung. Da mit seinem Homogramm ein auf Großenstar oder Crow-Imitat auf. La Chris hat mehr mit den Bassen zu tun als mit Oberarm. Und springt auf jede Latte sowieso statt Hochspringer. Ey, du bist ja voll am Start, hast paar Mails abbekommen. Keiner mag dich, aber hey. Ich habe auf jeden Fall viele neue Freunde bei Facebook. Wie süß. Aber den kann man doch nur mögen, oder? Der ist doch süß, Digga. Komm in meine Arme, La Chris. Was macht der heute? Gibt's den noch? Was ist denn da los bei dem? Der ist ja zuckersüß, Alter. Der ist ja mega sympathisch. Keiner mag dich, aber hey. Ich habe auf jeden Fall viele neue Freunde bei Facebook gewonnen. Facebook gewonnen? Grinse meine Süße, Alter. Keiner mag dich, aber hey. Ich habe auf jeden Fall viele neue Freunde bei Facebook gewonnen. Jetzt schätze Blut, nicht voller Star zu sein. Ich kenn so gut wie jeder. Wann wird denn der Vertrag gesigned? Gibt's denn noch andere, die auf diese Art und Weise reimen? Fuck you, sind deine Scheiße, schämt sich deine Scheiße zu sein.
Okay, ich fand den ersten Part stärker so als den zweiten, aber rein jetzt so von der Technik und die Lines, die man da gehört hat, ne, ja, ist für mich ein klares Ding auf jeden Fall. Chris, du machst den Eindruck, als wärst du vom anderen Ufer. In jedem deiner Tracks, hey, ich glaub, das ist kein Zufall. Du hörst dich einfach schwul an und jeder hat's gemerkt. Leg das Mic beiseite und stell dich an den Herd. Na Chris, du machst den Eindruck, als wärst du vom anderen Ufer. In jedem deiner Tracks, hey, ich glaub, das ist kein Zufall. Du hörst dich einfach schwul an und jeder hat's gemerkt. Leg das Mic beiseite und stell dich an den Herd. Ja, also das wird schon ein eindeutiges Ding.